Ja, liebe Freunde, ich bin hocherfreut, dass so viele von euch heute hergekommen sind. Und das ist ein wichtiges Zeichen, das gibt mir Mut und das gibt mir Kraft und das gibt mir Hoffnung, dass wir vielleicht diese fehlangelegte Politik in unserem Land doch noch zum Guten wenden können und doch noch hier zusammen einen Ruck in Gang setzen können, der unbedingt durch unser liebes Deutschland gehen muss, damit wir und unsere Kinder noch eine anständige Zukunft in diesem Land haben, liebe Freunde. Danke, dass ihr da seid. Und ich brauche gar keine Asche auf mein Haupt zu streuen. Ich war nämlich pünktlich. In meinem Terminkalender, lieber Gerhard, stand 19 Uhr und nicht 18:30 Uhr. Also, ich bin geflogen von Berlin und bin pünktlich hier gelandet und freue mich jetzt zu euch sprechen zu können. Ja, man weiß gar nicht, wo man anfangen soll. Die Lage in diesem Lande ist eine erbärmliche und nicht nur im Politikfeld Asyl und Einwanderung. Das ist natürlich das Politikfeld, das am schlimmsten im Augenblick von den Allparteien bearbeitet wird, aber auch in allen anderen Politikfeldern. Ich sehe die Euro-Rettungspolitik, die EU-Zentralisierungspolitik, ich sehe die desaströse Familienpolitik, nämlich gar keine Familienpolitik, obwohl, und das wisst ihr auch, das Wichtigste, was geleistet werden muss, ist unter anderem auch eine Wende in der Familienpolitik. Wir brauchen etwas, das in jedem anderen Land eine Selbstverständlichkeit ist. Wir brauchen vor dem Hintergrund einer seit 40 Jahren ablaufenden demografischen Katastrophe, liebe Freunde, die unsere Rentensysteme, unsere sämtlichen Sozialversicherungssysteme bedroht, natürlich ein Ja zu Kindern. Und zwar nicht zu irgendwelchen Kindern, sondern selbstverständlich, was denn sonst, zu deutschen Kindern in Deutschland. Aber klar ist auch, wenn wir den asylpolitischen Amoklauf von Frau Merkel nicht stoppen, wenn wir diese Einwanderungsflut nicht eindämmen können, dann ist die Messe für unser Land gelesen. Das werde ich auch im Laufe meiner Ausführungen mit Zahlen belegen können. Dann haben wir als Souverän keine Gestaltungsmöglichkeiten, weil wir als Deutsche im eigenen Land dann tatsächlich schon mittelfristig in wenigen Jahren in der Minderheit sind und dann unsere Heimat tatsächlich letztlich verloren haben. Dass es nicht so weit kommt, dafür arbeiten wir. Dass es nicht so weit kommt, dafür sind wir als AfD angetreten, haben oftmals unsere bürgerlichen Berufe, die wir auch geliebt haben, an den Nagel gegangen und sind entsprechend jetzt in der Politik unterwegs. Ich habe vorhin die Bild-Zeitung gelesen. Ich lese ab und zu auch mal Bild-Zeitung und heute war auf der Titelseite eine Meldung aus Baden-Württemberg. Und da stand drin, das Landesverwaltungsgericht Baden-Württemberg hat einem chinesischen Kind einen Aufenthaltsstatus als Flüchtling zugesprochen. Der Hintergrund ist, dass die Chinesen seit einigen Jahrzehnten eine sogenannte Ein-Kind-Politik haben. Mittlerweile ist es eine Zwei-Kind-Politik, um das ungeheure Bevölkerungswachstum im Land in den Griff zu bekommen. Ihr wisst, China hat über 1,3 Millionen Einwohner mittlerweile. Entschuldigung, 1,3 Milliarden, vollkommen richtig, danke für die Korrektur. 1,3 Milliarden. Und diese chinesische Familie lebt seit einiger Zeit in Deutschland und hat hier in Deutschland 4 Kinder bekommen. Und jetzt argumentieren die Eltern des Kindes, wenn sie zurück nach China gehen, dass sie dort Diskriminierung befürchten müssen. Das war die Grundlage für das Urteil des Landesverwaltungsgerichtes Baden-Württemberg. Man muss sich das mal auf der Zunge zergehen lassen. Wenn das reicht, um als Deutschland einen Aufenthaltsstatus als Flüchtling zu bekommen, dann haben 6,5 Milliarden Menschen auf der Welt tatsächlich die Möglichkeit, hier einen Asylantrag zu stellen und hier einen dauerhaften Aufenthaltsstatus zu bekommen. Liebe Freunde, das geht so nicht. Das ist eine Politik der Selbstaufgabe und die muss so schnell wie möglich beendet werden. Heute war eine Meldung in der Zeitung leider viel zu klein in meinen Augen. Ich ärgere mich ja oft über die Berichterstattung in den Medien. Und wenn ich sehe, wie vor den Landtagswahlen in Mecklenburg-Vorpommern auf die AfD eingeprügelt worden ist und wie in einer Art und Weise Stimmung gemacht worden ist von den Medien, dass man sagen muss, das hat einfach nichts mehr mit einem journalistischen Ethos zu tun. Das ist kein Journalismus mehr, wie er eigentlich in einem demokratischen Rechtsstaat eine Selbstverständlichkeit sein sollte. Ich kann mich noch an eine Schlagzeile der Welt erinnern, die schrieb: Entscheidungshilfe, Doppelpunkt, warum Sie die AfD nicht wählen sollten.
Wir sind mittlerweile, was die Arbeit vieler Journalisten in diesem Land, was die Arbeit vieler großer Medien in diesem Land angeht, tatsächlich in die DDR zurückgekehrt. Das ist eine Schande für eine freiheitlich-demokratisch verfasstes Gemeindeglied. Wir kommen auch leider in der Thüringer Allgemeinen, das ist ja die Hauptzeitung bei uns im Bericht, nicht so vor, wie wir eigentlich vorkommen sollten. Ich denke, wir machen im Landtag auch eine sehr gute Arbeit. Aber gut, das ist vielleicht auch nur eine subjektive Wahrnehmung. Ich will mich da auch nicht absolut setzen mit meiner Meinung. Aber ich war heute doch schockiert, dass eine ganz zentrale Meldung, die eigentlich tatsächlich vorne auf die Titelseite meiner Meinung nach gehört hätte, in eine andere Meldung integriert auf Seite, Thüringen-Seite. Und zwar unter der Überschrift, Thüringen-Seite, Überschrift CDU gegen Reform des Geheimdienstes. Dazu muss man wissen, dass die AfD-Fraktion, meine Fraktion im Thüringer Landtag, schon vor 2 Tagen aufgeklärt hat, mit wirklich belastbaren Indizien, dass die Landesregierung dieses Bundeslandes den sogenannten Verfassungsschutzbericht, der schon in allen anderen Bundesländern jetzt veröffentlicht worden ist, zurückhält. Und wir glauben tatsächlich aus politischen Gründen. Und dieser politische Grund, der ist heute bzw. gestern von Verfassungsschutzpräsident Kramer auch in die Öffentlichkeit getragen worden. Herr Kramer hat nämlich eingestanden, dass es in Thüringen IS-Terrorismus gibt. Und diese Meldung, liebe Freunde, die hätte normalerweise hier auf die Titelseite der größten Thüringer Zeitung gehört, in meinen Augen. Stefan Kramer sagte gestern, es gibt 140 Islamisten in Thüringen, es gibt 75 Salafisten in Thüringen und er spricht für unser kleines Bundesland von einer beachtlichen von einem beachtlichen Gefährdungspotenzial. Liebe Freunde, IS, das sind die Menschen in Anführungszeichen, weil mir fällt es schwer, diesen Begriff für diese Wesen zu verwenden. Ja, Menschsein hat tatsächlich irgendwo auch eine Grenze. Das sind die Wesen, die andere Menschen steinigen und kreuzigen. Das sind die Menschen, die Schlachthäuser aufbauen, wo sie Gegner oder Menschen, die vom Islam abgefallen sind, wie Vieh bei lebendigem Leibe schächten. Das sind die Menschen, die Kinder vor den Augen ihrer Eltern zu Tode foltern. Diesen IS will ich in Thüringen nicht haben. Und ich habe das Schönreden der Lage durch die Altparteien einfach nur satt. Ich habe das dämliche Integrationsgeschwätz und die dämliche politische Korrektheit, die wie der Mehltau auf unserem Land liegt, einfach nur noch satt. Ich fordere nichts anderes als eine Selbstverständlichkeit, liebe Freunde. Ich fordere eine Politik für unser Volk. Einige Zahlen. Wir haben in Thüringen im Jahre 2015, das sind die Zahlen des BAMF, des Bundesamtes für Migration und Flüchtlinge. Wir haben in Thüringen eine Einwanderung von 30.000 Menschen gehabt, gerufen von Frau Merkel. 30.000 Menschen, der Großteil jung, männlich und muslimisch. Wir haben in Thüringen in der Alterskohorte von 18 bis 30 Jahren. Das ist die entscheidende Alterskohorte, denn das ist die Alterskohorte, die dafür zuständig ist, dass Kinder geboren werden, dass es weitergeht, dass wir eine Zukunft haben als Volk. Und die auch dafür zuständig ist, dass die sozialen Sicherungssysteme funktionieren, dadurch, dass sie Kinder in die Welt setzen. Wir haben in dieser Alterskohorte 180.000 junge Männer und Frauen und 90.000 junge Männer logischerweise. 90.000 junge Männer im Alter zwischen 18 und 30 Jahren. Und wir haben letztes Jahr eine Einwanderung von etwa 20.000 jungen Männern gehabt. Wenn diese Einwanderungsdynamik nur 5 Jahre so weitergeht, dann kippen in dieser zentralen Alterskohorte, und die Auswirkungen konnten wir schon in Bautzen in den letzten Tagen erblicken, dann kippen in dieser zentralen Alterskohorte die Mehrheitsverhältnisse und dann Gnade uns Gott.
Weil die jungen Männer sind nämlich die, die ihr Land auch verteidigen. Das sind die, die auch mal die Ärmel hochkrempeln und sagen, so, jetzt ist aber Widerstand angesagt, aber jetzt kein Schritt weiter. Und wenn diese jungen Männer, wenn wir Deutschen in der Kohorte der jungen Männer in die Minderheit gedrückt werden, dann ist dieses Land für uns verloren. Da wird immer von den Altparteien gesagt und von anderen gesellschaftlich immer irrelevanter werdenden Gruppen, den Gewerkschaften und den Kirchen. Die AfD hätte ja gar keine Lösungen anzubieten. Das wären ja die bösen Rechtspopulisten, die immer nur Stimmung im Volk machen. Ja, ich habe übrigens gar nichts gegen den Begriff Populismus. Diese Demokratie, in der wir leben, ist ja gar keine richtige Demokratie mehr. Diese Demokratie ist eine vollständig erstarrte Parteiendemokratie. Und in einer vollständig erstarrten Parteiendemokratie ist es für einen Demokraten, für einen überzeugten Demokraten höchste Pflicht und Verantwortung, die Stimme des Volkes zu hören und diesem Volk seine Stimme zurückzugeben. Selbstverständlich sage ich ja zum Populismus in dieser Lage, liebe Freunde. Ich bin gerne die Vox Populi, die Stimme des Volkes, und ich spüre auch, dass das, was ich sage, gesagt werden muss. Es gibt zwei große Defizite und es gibt zwei große Lösungsmöglichkeiten für den Asylwahnsinn. Erstens der mangelnde Gesetzesvollzug, der behoben werden muss, und die Fehlanreize, die abgebaut werden müssen. Fehlanreiz. Der größte Fehlanreiz, der gesetzt worden ist, war im Jahre 2012. Damals hat das Bundesverfassungsgericht entschieden, dass Asylbewerber grundsätzlich, was die Leistung angeht, mit Hartz-IV-Empfängern in Deutschland gleichgestellt werden müssen. Man muss sich das mal vorstellen, wenn man weiß, wie das Lohngefüge in Osteuropa ist, wenn man weiß, wie das Lohngefüge in Afrika ist. Dass das als Magnet wahrgenommen wird oder entsprechend funktioniert, dass die Menschen förmlich ins Land, in unseren Wohlfahrtsstaat, in unseren Sozialstaat gelockt werden. Wer kann ihnen das denn verübeln, dass sie kommen? Aber verantwortungsbewusste Politiker hätten das doch nicht zugelassen, diese Fehlanreize nicht entsprechend gesetzlich zu korrigieren. Man hat diese Menschen in unser Land gelockt. Das kann man den jungen Menschen nicht ankreiden, die zu uns kommen, aber das muss man den Altparteienpolitikern ankreiden, die diesen Bockmist verbaut haben, liebe Freunde. Und dann haben wir am 4. September 2050 einen im Rückblick und nach Auffassung zahlreicher Staats- und Verfassungsrechtler in der Geschichte der Bundesrepublik Deutschland einmaligen Akt. Am 4. September 2015 hat die Bundeskanzlerin der Bundesrepublik Deutschland in einer einsamen Entscheidung an der Königsgewalt vorbei, die Königsgewalt ist die Legislative, ist der Bundestag, an der Königsgewalt vorbei die Grenzen geöffnet. Sie hat die Grenzen geöffnet für Millionen illegaler Einwanderer und sie hat damit gegen deutsches Recht verstoßen, gegen das Asylgesetz, sie hat gegen europäisches Gesetz und Recht verstoßen, gegen die Dublin-Verordnung und sie hat die Verfassung gebrochen. Die Bundeskanzlerin der Bundesrepublik Deutschland ist in meinen Augen und in den Augen zahlreicher Staats- und Verfassungsrechtler eine Verfassungsbrecherin und eigentlich gehört diese Dame und ihre Regierung vom Verfassungsschutz beobachtet, liebe Freunde. Die gesetzliche Lage ist ganz glasklar und eisenhart. Lest euch Artikel 16 des Grundgesetzes durch. Da steht, wer über einen sicheren Drittstaat einreist, und wer kommt denn nicht über einen sicheren Drittstaat zu uns? Vielleicht die mit dem Schlauchboot über die Ostsee kommen. Wer über einen sicheren Drittstaat einreist, Österreich ist mit Sicherheit ein sicherer Drittstaat, der hat keinen Anspruch, Asyl in Deutschland zu bekommen. Und im Asylgesetz steht sogar, das ist abgeleitet aus der Verfassung, aus diesem Artikel 16 des Grundgesetzes, im Asylgesetz steht sogar expresses Verbes drin. Menschen, die keine entsprechende Zugangsberechtigung haben, ein Visum oder einen wirklich regulären legalen Zugang, die müssen an der Grenze zurückgewiesen werden. So steht es wörtlich drin. Das ist die gesetzliche Grundlage. Und Frau Merkel ist normalerweise, und das ist eine zentrale Verfassungsnorm, das ist der Artikel 20 Absatz 3 des Grundgesetzes, die Exekutive ist
an Recht und Gesetz bei ihren Handlungen gebunden. Und nur wenn die Exekutive sich an Recht und Gesetz hält, kann man überhaupt von einem demokratischen Rechtsstaat sprechen. Sonst ist es nämlich ein Willkürstaat. Ja, sie hat also das Grundgesetz gebrochen, sie hat gegen Artikel 16 verstoßen und sie hat gegen Artikel 20 Absatz 3 verstoßen. Diese Frau ist nicht mehr würdig, Bundeskanzlerin der Bundesrepublik Deutschland genannt zu werden, und deswegen nenne ich sie mit vollem Recht einfach nur noch unsere Kanzlerdiktatorin, liebe Freunde. Also, welche Lösungsvorschläge habe ich? Ganz einfach, Politik hat viel mit Psychologie zu tun. Nur mal angenommen, ich wäre der Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland, dann würde ich die Willkommenskultur verabschieden und würde eine Verabschiedungskultur begrüßen. Und das wäre das, was ich jeden Tag in die Kameras dieser Republik hineinsprechen würde. Dieses Land kann für die Flüchtlinge, für die Armutsflüchtlinge der dritten Welt keine Heimat mehr sein. Punkt. Und dann würde ich das tun, weil ich weiß, dass ich als hohes Exekutivorgan selbstverständlich an Recht und Gesetz zurückgebunden bin. Dann würde ich dieses Selbstverständliche tun. Ich würde einfach die bestehenden und guten Gesetze, wir haben gute Gesetze, ich würde sie einfach nur anwenden. Ich würde sie einfach nur anwenden. Ich würde Artikel 16a anwenden, ich würde das Asylgesetz anwenden. Das heißt, wer aus sicheren Drittstaaten einreist, der wird an der Grenze zurückgewiesen. Und selbstverständlich funktionieren Zäune, liebe Freunde. Wenn der Erdogan 6 Milliarden Euro kriegt, um seine türkische Grenze zu schützen, die, glaube ich, 3- oder 4-mal so lang ist wie die deutsche Grenze, dann können wir das doch selbstverständlich auch tun. Selbstverständlich helfen Zäune. Denn wenn Zäune nicht helfen würden, dann wären wahrscheinlich auch um das Bundeskanzleramt in Berlin, wo ich heute war, keine hohen Zäune aufgebaut, nicht wahr? Und selbstverständlich haben wir als souveräner Staat das Recht, unser Staatsgebiet zu verteidigen. Selbstverständlich können wir das tun. Was denn sonst? Sonst wären wir doch kein souveräner Staat. Und ich würde das Asylgesetz auch noch weiter einfach nur anwenden. Ich würde die Menschen, die hier keinen Asylgrund und keinen Asylstatus haben, einfach abschieben. Ja, das würde ich tatsächlich tun. Es ist unfassbar, oder? 8% derjenigen, die ausreisepflichtig sind, werden in Thüringen abgeschoben. Das ist die Quote in Thüringen, 8%. Und ich verspreche euch eins, wenn wir hier in Thüringen 2019 die AfD 51% haben, dann verspreche ich euch, dass die Abschiebequote auf 100% ansteigen wird. Punkt. Und die IS-Terroristen, die in Thüringen jetzt unterwegs sind, diese laufenden Zeitbomben, die schon bald hier für tödliche Zwischenfälle sorgen könnten, die würde ich einfach in vorbeugende Sicherheitsverwahrung nehmen. Das ist nämlich jetzt schon durchaus möglich. Selbstverständlich, die würden hinter Schloss und Riegel kommen. Und dann würde ich mit den Herkunftsländern entsprechend in Verhandlungen treten und würde ihnen sagen, liebe Freunde, ihr nehmt eure bösen Buben zurück, denn wir haben auch in Deutschland schon genug böse Buben, wir brauchen nicht eure bösen Buben noch. Und wenn ihr eure bösen Buben nicht zurücknehmt, wie das in vielen nordafrikanischen Ländern der Fall ist, dann würde von heute auf morgen, das kann ich nicht als Ministerpräsident machen, das könnte ich nur als Bundeskanzler machen, dann würde von heute auf morgen die Entwicklungshilfe auf 0 zusammengestrichen. Punkt. Es gibt so viel, das man tun kann, so viel, das man tun kann, wenn man den Willen hat. Und wir von der AfD haben den Willen, eine Politik im Interesse unseres Volkes zu machen und nicht gegen die Interessen unseres Volkes. Das ist auch das Alternative an unserer Partei. So, ich hatte schon gesagt, es kommen überwiegend junge Männer. Und was das bedeutet, wenn junge Männer in ein Land gelassen werden, ohne dass junge Frauen da sind, das weiß eigentlich jeder, der in Biologie aufgepasst hat und 1 und 1 zusammenzählen kann. Und dazu braucht man noch nicht mal Soziologie oder Sozialpsychologie studiert zu haben. Das kann man auch an China sehr gut
studieren oder in China studieren, denn die haben eine Ein-Kind-Politik gehabt über viele Jahrzehnte und die Chinesen schätzen leider zu meinem Leidwesen die Jungs etwas höher ein als die Mädels. Und da ist es auch zu entsprechenden Schwangerschaftsunterbrechungen gekommen und hat versucht, Männer zu kriegen. Die haben in China ein riesiges Problem mit einem entsprechenden Männerüberschuss. Und wenn ich als Politiker eines Landes meine Grenzen öffne für eine unkontrollierte männliche Einwanderung, eine millionenzählende unkontrollierte männliche Einwanderung, dann bedeutet das natürlich, dass ich das austarierte Geschlechter, den austarierten Geschlechterproporz in ein Ungleichgewicht bringe. Denn eins ist doch ganz normal, junge Männer, und das kann ihnen doch auch gar keiner verdenken und verübeln, junge Männer suchen junge Frauen. Das ist die normalste Sache der Welt. Aber ich darf es als verantwortungsvoller Politiker nicht zulassen, dass ich einen millionenfachen Männerüberschuss in mein Land importiere. Das ist sozialer Sprengstoff, dem ich meinem Land entsprechend zufüge. Und das darf nicht sein, liebe Freunde. Ficky, Ficky. Ficky, Ficky. Haben wir vor dem Jahr 2015 auf Plätzen in Deutschland, in Zügen in Deutschland, in Bahnhöfen in Deutschland, ich glaube, eher selten gehört. Mittlerweile hört man das sehr, sehr oft. Und die Kölner Silvesternacht ist uns noch in guter Erinnerung mit über 1200 Opfern. Über 1200 Opfer, über 600 Anzeigen wegen Sexualdelikte. Übrigens sind nur wenige Täter, ich glaube noch nicht mal 10, sind mittlerweile dingfest gemacht. 2 sind, glaube ich, verurteilt worden. Nagel mich nicht auf die Zahl fest, aber das ist ungefähr das, was geschehen ist, also praktisch gar nichts. Also die Justiz arbeitet nicht so, da kann nicht so arbeiten, dass hier ein entsprechendes Abschreckungspotenzial auch aufgebaut wird. Ich weiß nicht, ich habe die Zahlen im Augenblick noch nicht vorliegen, die werden ja auch zurückgehalten. Aber Fakt ist doch, dass mittlerweile in diesem Land, in diesem Sommer zahlreiche junge Frauen und Frauen sexuell belästigt worden sind. Dass sie, auch wenn es nur eine dumme Anmache ist, ein dummes Ficky-Ficky, das man einer jungen Frau hinterher ruft, auch das verändert doch die Lebensqualität. Auch das lässt uns doch unser öffentliches Leben weniger wert sein, die Qualität herabsetzen. Ja? Ich weiß nicht, wie viele Frauen vergewaltigt worden sind in diesem Sommer durch junge Männer, die 2015 von Frau Merkel ins Land gelassen worden sind. Aber ich weiß, dass es einige waren. Die Sicherheitslage in unserem Land hat sich dramatisch verändert und verschlechtert. Die Bahn hat gerade gemeldet, dass sie ihre Zugbegleiter mit Pfefferspray ausrüsten will und mit entsprechenden Notruftelefonen. Überall im Land ist der Staat auf dem Rückzug, die Sicherheit ist immer weiter auf dem Rückzug und das ist eine besorgniserregende Lage. Und das ist kein Naturereignis, das über dieses Land gekommen ist, sondern diese Probleme betreffend der inneren Sicherheit sind hausgemacht. Ich will euch mal einen kurzen Brief vorlesen, der auch im Netz kursiert. Die Gedanken einer Mutter, die genau das in ganz wunderbarer Art und Weise aufgegriffen haben, wie ich finde. Ich zitiere die Gedanken einer Mutter. Vor 30 Jahren brauchte mein Fahrrad kein Schloss und die Autoschlüssel im PKW vor dem Haus steckten. Vor 20 Jahren schloss ich das Hoftor nicht ab, wenn ich zum Nachbarn oder einkaufen ging. Vor 10 Jahren konnte ich als Frau nachts allein von der Disco heimgehen. Heute habe ich in der Jacke Reizgas, eine Schreckschusswaffe in der Handtasche und gehe kaum noch in die Innenstadt zum Einkaufen. Abends laufe ich durchs Haus und schaue, ob alle Türen verschlossen sind. Nun sitze ich mit meiner 3-jährigen Tochter und frage mich, wohin ich auswandern soll, damit es noch ein schönes Leben hat. Zitat Ende. Dieses Land ist in großer Gefahr. Und das Leben, das wir alle noch genießen durften, die Entwicklungsmöglichkeiten, die wir noch alle hatten, werden unsere Kinder, wenn diese Politik nicht gestoppt wird, nicht haben. Schon allein, was uns dieser Asylorkan, der von Frau Merkel ausgelöst worden ist, kostet, das lässt einem die Haare zu Berge stehen.
Wir müssen wissen, unser Land hat über 2 Billionen Euro explizite Staatsverschuldung. Nehme ich noch die Pensionslasten und andere Ansprüche hinzu, bin ich sogar mit den Kommunal- und Landeshaushalten bei über 6 Billionen Euro implizite Staatsverschuldung. Wir sind kein reiches Land mehr. Wir sind jetzt schon ein sehr armes Land, wenn wir dann irgendwann mal bezahlen müssen. Gleichzeitig überweisen wir Milliarden in die EU. 1990, 1991, Anfang der 90er Jahre ist die Europäische Wirtschaftsgemeinschaft, die eine lockere Kooperation zwischen den europäischen Ländern war und auf wirtschaftlicher Ebene gut funktioniert hat, ist diese Europäische Gemeinschaft zu einer Transferunion zu Lasten Deutschlands umgewandelt worden. Ohne Not. Politiker in diesem Lande, deutsche Politiker, die sich für ihr Land verantwortlich fühlen, die hätten so etwas niemals getan. Wir haben seit Beginn der 90er Jahre etwa 300 Milliarden Euro nach Brüssel überwiesen. Und lasst euch bitte nicht täuschen von diesen ganzen Werbeschildern, die man immer so an Feldwegen sieht. Hier fördert die EU Projekte und so weiter. Das ist das Geld, das ihr bezahlt habt. Das ihr bezahlt habt. Und von jedem Euro, den ihr mit euren Steuergeldern nach Brüssel überweist, kommen nur 50 Cent zurück in unser Land. Und dafür werden dann auch noch die hübschen blauen Werbeschilder gebaut. Das ist die Faktenlage, liebe Freunde. Dann sind wir mittlerweile schon bei 500 Millionen Haftungssumme für die verkorkste Euro-Rettung. Diese Rettung, diese Währung ist eine Währung im Wachkoma. Sie kann nicht funktionieren, weil hier Volkswirtschaften völlig unterschiedlicher Mentalität zusammengepresst werden. Diese Währung kann mit Hunderten von Milliarden nicht gerettet werden und sie wird nicht gerettet werden. Aber sie wird bis dahin, bis sie untergeht und bis sie endlich friedvoll entschlafen kann oder weniger friedvoll, wird sie den deutschen Steuerzahlern hunderte Milliarden Euro gekostet haben. Und dann haben wir den Einwanderungstsunami. Den hat Professor Bernd Rafelhüschen, das ist ein Finanzwissenschaftler, für das Jahr 2015, mittelfristig, hat er dort Kosten von 900 Milliarden Euro aufbilanziert. Und auch nur vor der Annahme, dass die Asylbewerber größtenteils in den Arbeitsmarkt in den nächsten Jahren integriert werden. Was ich für durchaus nicht realistisch halte, um das mal ganz diplomatisch und euphemistisch auszudrücken. 900 Milliarden Euro. Gleichzeitig wächst die Kinderarmut in Deutschland. Gleichzeitig können unsere Rentner kaum noch von der schmalen Rente leben. Liebe Freunde, wir müssen endlich dazu kommen zu erkennen, die soziale Frage stellt sich in Deutschland ganz neu. Es geht weniger darum, ob das Geld, das wir verdienen, das unsere Industrie immer noch entsprechend verdient, von oben nach unten oder von unten nach oben verteilt wird oder von alt nach jung oder von jung nach alt. Das ist nicht mehr die zentrale Frage. Für uns Deutsche, die wir von Politikern regiert werden, die anscheinend überhaupt gar kein Interesse an der Zukunft ihres Volkes haben, für uns Deutsche stellt sich die soziale Frage neu. Und wir als AfD werden sie auch entsprechend beantworten. Es geht um die Verteilung unseres Volksvermögens vom Inland ins Ausland bzw. an nicht empfangsberechtigte Ausländer. Und das muss geklärt werden. Ich komme zum Ende. Ich kann nicht alle Politikfelder jetzt betreten und entsprechend analysieren, aber ich kann euch versichern, und ich hoffe, dass meine Parteifreunde Programme dabei haben, ich kann euch versichern, dass die Alternative für Deutschland auf jedem Politikfeld alternative Positionen zu dem ununterscheidbar gewordenen Altparteienkartell vertritt und aufzuweisen hat. Und ich kann euch versprechen, dass wir nicht nur an ein paar Reformchen und ein paar kleinen Korrekturen interessiert sind. Wir wollen eine grundsätzliche Wende der Politik in Deutschland, und zwar auf allen wesentlichen Politikfeldern. Wir kämpfen dafür, dass hier in diesem Land endlich wieder etwas Selbstverständliches geschieht. Dass hier in diesem Land, in unserem Deutschland, das wirklich Gefahr läuft, nicht mehr wieder zu erkennen zu sein in den nächsten Jahren und Jahrzehnten, wenn wir jetzt nicht den Bremsklotz reinlegen. Wir wollen, dass endlich von Politikern in Deutschland wieder eine Politik für das deutsche Volk gemacht wird und nicht gegen das deutsche Volk. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit.